Hallo ihr Lieben, Apfeltaschen sind ein Klassiker, der nie aus der Mode kommt, aber falls ihr immer noch auf der Suche nach dem perfekten Rezept seid für knusprige und innen richtig saftige Apfeltaschen, dann habe ich jetzt eins für euch. An Zutaten brauchen wir vor allem Äpfel. Ich habe hier die Sorte Gala, aber es geht mit jeder anderen. Zucker, Zimt, Marillenmarmelade, etwas Milch zum Bestreichen und Butter. Und 2 Rollen Blätterteig, das war's auch schon. Im ersten Schritt werden die Äpfel gewaschen, geschält, entkernt und in dünne Scheiben geschnitten. Ich verwende dafür als moderne Hausfrau meinen Apfelschäler, denn damit spare ich einiges an Zeit. Den Link zum Apfelschäler und all den anderen Gerätschaften, die ich in meinen Videos so verwende, findet ihr wie immer in der Infobox. Erhitzt eine Pfanne auf mittlere Stufe und schmelzt darin die Butter. Gebt die Äpfel in die Pfanne, wendet sie ein paar Mal und reduziert die Hitze. Bei mir ist das Stufe 6 von 9. Jetzt werden sie so lange mit Deckel gedünstet, bis sie weich sind, aber nicht matschig. Übertreibt es also nicht. Wer mag, kann jetzt eine Handvoll Rosinen hinzufügen und dann folgen auch schon Zucker und Zimt. Einmal kräftig umrühren und die Füllung ist bereit. Jetzt füllt ihr die Äpfel um und lasst sie auskühlen, bis sie nur noch lauwarm sind. Wenn ihr es also sehr eilig habt, achtet darauf, dass ihr keine heißen Äpfel verwendet. Die weichen euch sonst im Blätterteig auf und es wird eine ziemlich klebrige Angelegenheit. Circa 5 Minuten vor der Verarbeitung nehmt ihr die erste Rolle Blätterteig aus dem Kühlschrank, damit sie euch nicht bricht beim Aufrollen, und jetzt macht ihr Folgendes. Ihr klappt die lange Seite einmal um, dann wisst ihr genau, wo die Mitte ist, und halbiert den Blätterteig längs. Jetzt schneidet ihr wiederum die lange Seite in 8 cm breite Stücke. Auf diese Weise bekommt ihr am Ende 10 gleich große Rechtecke. Damit ihr mehr Platz habt und einfacher arbeiten könnt, zieht ihr die Rechtecke ein bisschen auseinander und die unteren 5, die bestreicht ihr jetzt mit Marillenmarmelade, aber nur die Mitte, also nicht zum Rand hin. Auf jedes dieser Rechtecke legt ihr jetzt ungefähr einen Esslöffel von der Füllung. Jetzt schnappt ihr euch die oberen unbefüllten Rechtecke, zieht sie ein bisschen mit den Fingern auseinander und verschließt damit die unteren befüllten. Ja, und dann wird mit einer Gabel schön rundherum gefahren und festgedrückt, damit sie auch nicht wieder aufgehen. Diesen Vorgang wiederholt ihr natürlich auch mit der zweiten Rolle Blätterteig und so habt ihr dann am Ende 10 mittelgroße befüllte Taschen. Legt die Taschen auf ein mit Backpapier belegtes Blech und jetzt werden sie bestrichen, und zwar entweder mit Milch oder mit einer Mischung aus Eigelb und Sahne, falls ihr wollt, dass sie besonders glänzen. Oben noch ein bisschen einschneiden und sie können schon in den vorgeheizten Ofen wandern, und zwar bei 200 Grad Ober-Unterhitze für ungefähr 20 bis 25 Minuten, bis sie eine schöne goldgelbe Farbe angenommen haben. Nach dem Backen lasst ihr sie auskühlen, bestreut sie mit Puderzucker und danach folgt auch schon der beste Teil, und zwar das Probieren. Wenn ihr sie luftdicht verpackt, zum Beispiel in Glas- oder Metallboxen, bleiben sie bis zu 2 Tage lang frisch und knusprig. Wenn euch dieses kurze, knackige und einfache Rezept gefallen hat, dann würde es mich freuen, wenn ihr diesem Video einen Daumen hoch gebt, meinen Kanal abonniert und ihr könnt mich natürlich jederzeit auf Instagram, Facebook und Pinterest besuchen. Und ja, bis zum nächsten Video sage ich Tschüss und vielen Dank fürs Zuschauen.